von Jesus. But every day, in every mass, in every prayer, we are praying for the souls in the purgatory. Aber in jeder Messe beten wir trotzdem für die Seelen im Fegefeuer. It is another way to understand, we, the pilgrim church, is praying for the suffering church. Man kann es so verstehen, dass wir die Pilgerkirche betet für die For the suffering church. Für die leidende Kirche. So maybe we pray for our own relatives who died, but it goes to the all souls in the purgatory. Also vielleicht beten wir vor allem für unsere Verwandten, die gestorben sind, aber es gilt dann für alle Seelen im Fegefeuer. From 500,000 altars in the Catholic Church, we celebrate every day Holy Mass. 500,000 Altäre beten jeden Tag Holy Mass. Die Heilige Messe. In all the Holy Masses, we are praying for the souls in the purgatory. Und in jeder Messe beten wir für die Seelen im Fegefeuer. So we don't have to be panic about some dangerous things may happen to the souls. Also wir müssen jetzt irgendwie keine Panik haben, dass da irgendwelche schrecklichen Dinge passieren mit den Seelen. We also have many private revelations about these souls come and asking prayer to many people. Wir haben auch so persönliche Offenbarungen, wo einzelne Seelen zu Leuten gekommen sind und um Gebet gebeten haben. That is not a big thing. It is not a very big issue. Das ist jetzt kein großes Problem oder so. Yeah. It is, even if a soul from the purgatory come and ask prayer, it is not only for that particular soul, it is for the whole church in the purgatory. Und auch wenn jetzt nur eine vereinzelte Seele um Gebet bittet, beten wir trotzdem für die ganze Kirche. It is to be understood, there are many visions we receive about the purgatory, many vision pictures. Es gibt viele Visionen über das Fegefeuer. These all have to be interpreted with the wisdom of the Holy Spirit. Und diese Visionen müssen mit der Weisheit des Heiligen Geistes interpretiert werden. Some saints have seen fire, souls in fire. Einige Heilige haben Seelen im Feuer gesehen. But some other saints have seen souls in ice. Aber einige andere Heilige haben die Seelen in Eis gesehen. Yes. Both have spiritually same meaning. Aber geistlich ist es dieselbe Bedeutung. Yes. Anyway, I'm not dealing much about it, but simple to understand, all the souls in the purgatory will definitely go to heaven. Also wir werden jetzt nicht so viel darüber reden, aber es ist ganz sicher, dass all die Seelen im Fegefeuer in den Himmel kommen. But we must also pray for the people who are living in this world, who are not even going to purgatory, who are almost going to hell. Aber wir müssen vor allem für die Menschen beten, die jetzt noch leben hier auf unserer Welt und die Jesus noch nicht kennen. Und ja, they are going to. Sie werden in die Hölle kommen. Okay, now what is hell? Was ist die Hölle? I have already explained, but I am reading it from paragraph 1033. Habe ich schon erklärt, werde ich aber jetzt noch lesen, Paragraph 1330. We read from the last part of Okay. it. To die in mortal sin without repenting and accepting God's merciful love means remaining separated from Him forever by our own free choice. In Todsünde sterben, ohne diese bereut zu haben und ohne die barmherzige Liebe Gottes anzunehmen, bedeutet, durch eigenen freien Entschluss für immer von ihm getrennt zu bleiben. This state of definitive self-exclusion from communion with God and the blessed is called hell. Diesen Zustand der endgültigen Selbstausschließung aus der Gemeinschaft mit Gott und den Seligen nennt man Hölle. God do not choose anybody, 1037. God predestines no one to go to hell.
1037. Niemand wird von Gott dazu vorherbestimmt, in die Hölle zu kommen. For this, a willful turning away from God, a mortal sin is necessary. Nur eine freiwillige Abkehr von Gott, eine Todsünde, in der man bis zum Ende verharrt, führt dazu. Okay. So, the church pray every day for the people that they don't go to hell. Also wir beten jeden Tag, dass die Seelen nicht in die Hölle kommen. That is written this prayer. What is it? Yeah. It's here. Father, accept the offering from your whole family. Grant us your peace in this life. Save us from the final damnation and count us among those you have chosen. Nimm gnädig an, o Gott, dieses Opfer deiner Diener und deiner ganzen Gemeinde. Ordne unsere Tage in deinem Frieden, rette uns vor dem ewigen Verderben und nimm uns auf in die Schar deiner Erwählten. This is also in every Eucharist we pray. Das beten wir in der eucharistischen Feier. And in the prayer of in Rosenkranz and all we are praying. Und im Rosenkranz beten wir das auch. Lead us to heaven, save us from the fires of the hell, lead all souls to heaven. Führe uns nicht in die Hölle, bewahre uns vor der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel. Yes. Okay. Now next is, what is the last judgment? Was ist jetzt das letzte Gericht? Yes. Are you ready? 1038. The resurrection of all the dead, of both the just and the unjust, will precede the last judgment. Auf die Auferstehung aller Toten, der Gerechten und Ungerechten, wird das letzte Gericht folgen. This will be the hour when all who are in the tombs will hear the Son of Man's voice and come forth, those who have done good to the resurrection of the life and those who have done evil to the resurrection of the judgment. Das ist dann die Stunde, in der alle, die in den Gräbern sind, die Stimme des Sohnes Gottes hören und herauskommen werden. Then Christ will come in glory. Dann wird der Menschensohn in seiner Herrlichkeit kommen. Before him will be gathered all the nations, and he will separate them one from another, as shepherds separate the sheep from the goats. Und alle Völker werden vor ihm zusammengerufen werden, und er wird sie voneinander scheiden, wie der Hirte die Schafe von den Böcken scheidet. And he will place the sheep at the right hand, but the goats at the left hand. Er wird die Schafe zu seiner Rechten versammeln und die Böcke aber zur Linken. And they will go away into eternal punishment, but the righteous into eternal life. Und sie werden weggehen und die ewige Strafe erhalten, die Gerechten aber das ewige Leben. So the last judgment is a general judgment. All those who are in hell, their body will also raise up. Das letzte Gericht also ist ein Gericht für alle, auch die in der Hölle sind, ihre Körper werden auferstehen. And they will be sent again to permanent hell with the body and soul. Und sie werden wieder in die Hölle mit ihren Körpern gebracht werden. So there will be no memory of their body in the earth. Also es wird kein Andenken ihrer Körper auf der Erde geben. So thereafter, nothing about the evil will remain in the earth. Also wird es nichts Böses mehr auf der Erde geben. And the good, the souls who are in heaven, their body will resurrect. Und die guten Seelen, ihre Körper werden auch auferstehen. And they will be taken to the right hand of the Lord. Und sie werden zur rechten Seite Gottes They will geführt. be moved into new heaven and earth. Sie werden in den neuen Himmel und Erde geführt werden. Now, Holy Father, Pope Francis was few months back was telling, do not be afraid about the last judgment, but instead you be anxiously prepared for it. Papst Franziskus hat gesagt, macht euch keine Sorgen um das letzte Gericht, sondern seid darauf vorbereitet. It is a victory. Es ist ein Sieg. And
we will have two advocates with us. We are not going to be in the last judgment alone. Und wir werden nicht alleine zu diesem Gericht gehen. We will have two advocates. Wir werden zwei Advokaten haben. Who are they? Wer sind die? Jesus Christ, Jesus Christus, advocate number one, erster Advokat, and Holy Spirit. und Heiliger Geist. Now imagine Thomas Paul is going to have to be judged. Jetzt stellen wir uns mal vor, dass Thomas Paul muss gerichtet werden. And my name will be called out. Und sein Name wird gerufen werden. Codian Thomas Paul. Thomas Paul. Yes, I have come. I am ready, Lord. Ja, hier bin ich bin bereit, Herr. Now suddenly my two advocates will come running to plead in favor of me. Und jetzt werden meine zwei Advokaten kommen, damit sie gut für mich sprechen können. Advocate number one, Jesus Christ, will say, Jesus wird sagen, this Thomas Paul have done so many sins. dieser Thomas Paul hat so viel gesündigt. But all that sins I have taken over on the cross and I have paid penalty. And he believed this, therefore he is justified. Aber trotz all seiner vielen Sünden, die habe ich sie alle auf mich genommen und habe die Strafe dafür schon bezahlt. Das heißt, He is clean. Das heißt, er ist davon befreit und And he rein. is justified. Und er ist gerecht gesprochen. Therefore he be given a white garment of justification. Deswegen wird er einen weißen Mantel der Gerechtigkeit bekommen. And there was a big applause. Ein großer Applaus. And now came Holy Spirit. Und jetzt kommt der Heilige Geist. And the Holy Spirit comes and says, Und Heiliger Geist sagt, this Thomas Paul, when he was living in the world, he had used all the charisms of the Holy Spirit and saved many souls for heaven. Is Thomas Paul using the charisms of the Holy Spirit hat die Gaben des Heiligen Geistes verwendet, and gained many souls for heaven. Und dadurch viele Seelen für den Himmel befreit. Therefore he be given a crown. Deswegen wird er eine Krone bekommen. And so there was big applause, and Jesus and the Holy Spirit, all the angels and saints came with me, and then I moved into the right hand side of the Father to the new heaven and earth. Und so sind all die Engel gekommen und großer Applaus und Heiliger Geist und Jesus und alle Engel ziehen feierlich in den Himmel ein. And then I am in the new heaven and earth. Und ich bin im neuen Himmel und Erde. Now we must know what is this new heaven and earth. Was ist dieser neue Himmel und diese neue This Erde? new heaven and earth is our hope. Die Hoffnung auf den neuen Himmel und die neue Erde. 1042. 1042. At the end of time, the kingdom of God will come in its fullness. Am Ende der Zeiten wird das Reich Gottes vollendet sein. After the universal judgment,